Moin Leute, schöne Grüße aus Hamburg. Wie ihr vielleicht mitbekommen habt, ich hatte vor einiger Zeit einen Flugunfall, wo ich mir die Hand verletzt habe. Bei dem Flugunfall ist der Griff vom Schirm durch das Netz in den Propeller geraten und hat am Motor ein paar kleine Beschädigungen hinterlassen, die ich euch gleich zeige. Und in diesem Video will ich euch zeigen, wie leicht man das beim Nirvana F-Lite austauschen kann. Schaut mal selbst. So, hier ist mein Rückenmotor und hier oben in der Ecke, wie ihr schon an den Beschädigungen sehen könnt, ist der Griff durch das Netz durch, in den Propeller gekommen und dann wild herumgeschlagen worden. Und dadurch sind die Beseitigung sozusagen und oben dieses Plastikstück, die Twist-Air-Struts, die das Drehmoment des Motors kompensieren, eben halt kaputt gegangen. Das Gute an dem Konzept von dem Käfig hier ist, dass er aus vielen zusammengesteckten Teilen besteht, die sich eben halt einzeln austauschen und reparieren lassen. Man muss also nicht einen großen Käfig komplett neu herstellen oder kompliziert reparieren. Diese Teile sind eben halt so konzipiert, dass wenn sie kaputt gehen, dass man sie relativ einfach austauschen kann. Die Teile, die ich für den Schaden jetzt neu bestellen musste, sind sozusagen nur diese beiden Dinger. Einmal so ein Twist-Air-Strut, so ein kleines Plastikding, was an zwei Stellen an die Stange angenietet werden muss mit einfachem Bordwerkzeug. Und so ein Bogen mit angefertigtem Netz, was man dann über diese beiden Stecker hier an den Body des Motors dran anschließt. Das sind die beiden einzigen Teile, die ausgetauscht werden müssen. Und schauen wir uns mal an, wie das geht. So, und schon bin ich fertig damit. Mich hat das jetzt ca. 10 bis 15 Minuten mit allem Tüdelüt gedauert. Liegt jetzt vielleicht auch daran, dass meine Hand noch so ein bisschen angeschlagen ist und ich nicht so feste zupacken kann mit einer richtigen Werkstatt. Und wenn ich gewusst hätte, wo mein Werkzeug liegt, dann wäre ich wahrscheinlich sogar noch schneller fertig geworden. In Summe bin ich aber mit dem Konzept sehr zufrieden. Also das, was ich bei so einem Unfall kaputt mache, kann ganz leicht ausgetauscht werden. Ich brauchte nur ein Nietenwerkzeug. Das fand ich nicht schlecht. Bin gespannt, wann ich wieder in die Luft komme. Das Wetter ist super, aber ich brauche noch ein bisschen Schonzeit für meine Hand. Wir sehen uns hoffentlich bald in der Luft. Bleibt heile. Bis dann und tschüss.